Hallo und willkommen, ich bin Alexander Boos, Rechtsanwalt und Inhaber meiner Kanzlei in Nackenheim. Ich habe ein ganz interessantes Schlagwort, ein Schlagwort, mit dem wir uns heute kurz befassen können. Da habe ich zwei interessante Urteile, und zwar geht es ums Schnarchen, daher der freudsche Versprecher. Und zwar musste sich ein Gericht, nämlich das Amtsgericht Frankfurt, mit der Frage befassen, ob denn das Schnarchen einen Reisemangel im Sinne des Reiserechts darstellt. Ohne jetzt konkret das zu umfassend darzustellen, die Kamera ist etwas schief. Im Reiserecht ist ja immer die Frage, bei Reisemängeln bekomme ich eine Minderung meines Reisepreises, so mal vereinfacht dargestellt. Und hier hatten wir es nun mit einer Klägerin zu tun, die sogar vor Gericht ihren Reiseveranstalter in Anspruch genommen hat, und zwar wegen eines Aufpreises für die Business Class, also einen teuren Flugplatz gebucht. Und neben ihr saß jemand, der sehr laut schnarcht, und dadurch fühlte sie sich gestört. Es war wohl auch so, dass der betreffende Fluggast die ganze Zeit geschnarcht hat. Sei es drum, das Ganze landete vor Gericht und die Richter mussten darüber befinden, ob so etwas nun einen Reisemangel darstellt und ob die Klägerin ihr Geld für die Business Class zurückerhält, ja, oder zumindest einen angemessenen Betrag zurückbekommt. Und hier haben die Richter gesagt, nein, Schnarchen sei, so hat es der Richter sogar zitatmäßig gesagt, eine flugglassenunabhängige Erscheinung. Außerdem sei es auch kein Mangel, sondern allenfalls eine Unannehmlichkeit. Die Klägerin hat insoweit ihr Geld nicht zurückerhalten. Ich denke, das Urteil ist auch im Ergebnis vertretbar. Trotzdem sieht man, dass selbst so Kleinigkeiten wie Schnarchen einen ziemlichen Streit nach sich ziehen kann. Auch mit dem Schnarchen zu befassen hatte sich jemand ganz anderes, nämlich das Amtsgericht in Sinzig. Und zwar ging es da um einen Mietvertrag. Also der Vermieter hatte eine Wohnung vermietet an seinen Mieter. Hier war es so, dass das Haus mehrere Wohnungen beinhaltete. Der Vermieter hat selbst in dem Haus auch gewohnt und hatte auch Wohnungen vermietet. Und hier war es so, dass der Vermieter selbst chronischer Schnarcher war. Und er kündigte dann seinen Mietern. Für die Kündigung von Wohnraummietverhältnissen braucht man immer sehr spezielle Gründe. Ja, das geht nicht so leicht. Er hat es jedenfalls auf Eigenbedarf gestützt, ein sehr häufig angebrachter Kündigungsgrund. Und er sagte, weil ich so schlimm schnarche, brauchen wir ein zusätzliches Zimmer, denn meine Frau kann nicht mit mir im gleichen Raum schlafen. Deshalb muss ich dir, lieber Mieter, leider kündigen. Du musst raus, denn ich brauche die Wohnung selbst, um darin zu schlafen. So die Begründung. So kurios sich das Ganze anhören darf, diese Eigenbedarfskündigung hat vor Gericht tatsächlich gehalten. Das Gericht hat gesagt, ja, das kann einen Fall von Eigenbedarf darstellen. Das ist ein Grund, dass man Räumlichkeiten braucht. Ob das jetzt auf Schnarchen basiert oder aus anderen Gründen, ja, dass man die Wohnung für Angehörige braucht oder sonst wie, das spielt keine Rolle. Deshalb war die Kündigung rechtmäßig und der Mieter musste tatsächlich ausziehen. Noch zum Hintergrund, zu solchen Klagekonstellationen kommt es immer dann, wenn ein Mieter eine Kündigung erhält und quasi mit dem Grund nicht einverstanden ist oder sagt, ich halte die Kündigung für nicht berechtigt, dann muss der Vermieter vor Gericht ziehen und eine sogenannte Räumungsklage einreichen. So ist das auch hier geschehen. Das Urteil ist, so wie ich das recherchiert habe, mittlerweile auch rechtskräftig. Der Mieter ist noch in eine höhere Instanz gegangen, hat das Urteil angefochten in der Berufung, kam aber nichts weiter bei raus. So viel dazu. Man sieht, selbst so Dinge wie Schnarchen oder sowas sind immer wieder Gegenstand von gerichtlichen Entscheidungen. Recht kurios, wie ich finde, aber auch das macht es ja irgendwie interessant, womit ich mich so befassen muss. Bis dann und bis zum nächsten Mal. Tschüss. Wesentlicher Bestandteil des Anwaltsberufs ist natürlich auch, durch die Gegend zu fahren. Ich habe immer wieder auch Auswärtstermine. Aber das Ding ist, dass das eigentlich so das ist, was auch den Spaß dabei bringt. Man sitzt eben nicht nur stupide hinter dem Schreibtisch, sondern kommt auch raus, macht verschiedenste Dinge, ob das Ortstermine sind, ob das Termine bei Klienten sind oder. Und das ist somit das Abwechslungsreichste. Ich kann die Zeit vielleicht nutzen, um ein paar Dinge über mich zu sagen. Ich bin Jahrgang, sag ich nicht, und ich bin Jahre alt. Ich
Ich habe nach der Schule Jura studiert, bin dann 2004 fertig geworden, habe mein Referendariat gemacht, seit 2006 dann die Zulassung als Rechtsanwalt. Ich war angestellt in einer Kanzlei zunächst und habe mich dann auch bald selbstständig gemacht und bin seitdem in eigener Kanzlei. Habe das eine Zeit lang von Mainz aus gemacht, auch von zu Hause für den Anfang. Moment. Und bin dann im Jahr 2009, meine ich, aus dem Kopf heraus nach Nackenheim gegangen. Das ist ungefähr eine Viertelstunde von wo ich wohne. Fühle mich da sehr wohl.